Ja gut, wir stehen vorm Institut der Übermacht. Wir sprengen die Mauer. Zurückbleiben, Jungs. Er sprengt schon wieder was. Dieser Sprengmeister. Kumpel, geh in Deckung. Oh. Und die Mauer hat ein Loch. Jawohl. Geht's rein, Burm. Im Eiltempo. Oh Gott, ich komm gar nicht durch, ey. Ich hau mir's hier noch. Sag mal, Burm, lasst ihr mir was übrig? Was treibt ihr jetzt wieder? Ja, hast doch keinen Dietrich, ha? Er sprengt einfach. Das werd er daheim auch machen. Oh, jetzt. Die Nazis kommen. Jawohl. Wo kommen die her? Was ist da los? Wo sind meine Kollegen? Da links, seht das? Lang haben sie's nicht geschafft. Scheiße. Was für ein Geschenk. Oh, Gottes Willen. Was da wieder? Ich befürchte ja, oder? Es hat sich zumindest nicht gut angehört. Da oben, schön. Aber, um Gottes Willen, durch die Stromleitung. Aber Burm. Da ist ein Halunke. Hier, bitte. Habt ihr uns gegeben. Wo sind die Schweine? Da komm ich nicht durch. Und ich glaube, ich sollte die Waffe wechseln, gell? Bleib ich bei der. Ja, wie schaut's denn da aus? Schau hin. Da gehört einmal gekehrt. Hallo? Kein Schwein da. Aber. Hey, Kumpel. Soll ich drücken? Geht nicht. Aber ich kann da uff. Und ich muss mich natürlich ein bissel umschauen, gell? Was? Oh Gott. Au. Und ich bin angeschlagen, Alter. Diese Welt wird dich bald los. Gottes Willen. War auf jeden Fall eine knappe Sache. Okay, gespeichert. Ja, soll ich da oben, ja? Wie schaut's denn aus mit Medikit, ha? Bin leicht lädiert. Ja, gut. Zumindest bissel was. Na, da die Song, springen wir da oben. Oh Gott, was treibt denn er? Du Amateur. Oh Gott, was hat er gemacht? Deckung! Jetzt hat er aber aus die Socken gehaut, ha? Brauche ich auf jeden Fall wieder ein Medikit. Scheiße. Oh. Schaut nach einem Hinterhalt aus. Weg das. Ein Übersoldat macht dich so. Hey, schau. Spezielle Nazis, schau, wie die ausschauen. Alter. Scheinbar zu viel Star Wars geschaut. Hey. Schnell rein da. Gottes Willen. Jetzt bin ich scheinbar in der Rumpelkammer. Und da hängen normal lauter Nazi-Propagandabettel, gell? Mit dem Symbolik-Mod, was ich gesagt hab. Aber die sind jetzt alle nicht drin. Aula. Da ist zu. Oh, schau. Der hängt da normal aa nicht, gell? Da hängt normal ein ganz anderer. Der oberste Nazi hängt da normal. Ja, was ist denn das, ha? Oh, pardon. War nicht meine Absicht. Ja, was tu ich da? Haben sie scheinbar Sachen klären schau. Ein Schulungsraum. Da ist zu. Da bin ich gekommen, dann geh ich auf. Sag einmal. Brennt die ganze Hütte. Hör auf zum Brennen. Ich muss da auf. Jetzt. Oh Gott, eine Gasflasche. Deckung. Alter, schau. Jetzt geht's aber ab da. Ja, spinnen die. Hey, Schweine! Hört auf damit! Die nächste Gasflaschen, schau. Alter. Okay, Gas ist leer. Feuer frei. Oh. Gleich nochmal, Nachschlag. Alter. Auf jeden Fall haben sie es hinter sich. Schau dir einmal. Der Herr Offizier. Säure. Komm schon her. Und da haben die Nazis scheinbar fleißig geforscht. Setz dich hin, Kollege. Nimm den Schlüssel. Ach so, den hab ich schon. Ja, gut. Ach, den da. Jetzt hab ich ihn. September 1945. Finde die Dokumente und nimm sie an dich. Ich schau mal. Labor. Wer stört? Wer schießt da? Und ebenfalls Labor. So mal. Hey Kumpel, abgestürzt. Das kommt davon. Ja, waren das die Dokumente, ha? Scheinbar nicht. Ich soll da viere geh. Oder? Nein, mach da eine. Nicht das. Geh zurück. Triff die verbündete Gruppe und hilf ihnen. Ich helfe. Ja gut, und wo is die Gruppe? Wahrscheinlich draußen. Ah, da ist der Anton. Seht das? Onkel Anton ist zurück. Gemeinsam mit Onkel Anton gegen die Nazis. Wart einmal. Ich nemm mal den Ballermann. Oder den da. Ja, wie schaut denn da aus? Schau dir das an. Schön, dass du dabei bist, Carl. Klaus hat mich geschickt, damit wir den Keller durchsuchen und uns ein Buch im Funkraum ansehen. Absprachen der Spitze können auch sehr wichtig sein. Los geht's! Geh voran. Dann knallt als erstes ab. Garderobe, oh. Das war Anton. Und Onkel Anton ist scheinbar tot schon. Dieser Trottel. Wer ballert? In der Garderobe. Nix da. Du Schmarotzer, geh weg. Ja gut, bin wieder heraus. Was war denn das? Jetzt schmeißen sie schon mit Holzlatten. Oh, es ruckelt schon. Gottes Willen. Oh Gott, meine Framerate. Die spielt verrückt. Mit was schmeißen die? Mit Steine schon? Und ich hab keine Muni mehr, Alter. Was ist denn das da? Warte mal. Oh. Ich hab neue Fenster nötig. Gott. Wieso bin ich gestorben schon? Wer darf das wahr sein?